Yo, meine Freunde, willkommen auf ein neues Video auf meinem Pascalationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren heute zusammen auf Jizzes featuring Raf Camora und Luciano, alles Black. Klingt nach einer krassen Combo. Wir hören mal rein. Ist leider nur eine Audio-Single anscheinend. Was ein Monster-Beat, na wirklich Monster-Beat. Der Beat macht schon so übertrieben Bock auf diesen Song, ne? Digga, hoffentlich ist der Song auch so geil wie der Beat. Bin Napolitaner wie Mama, nimm alles, was man sich so nehmen kann. Kenne die Strada und jeden Versager, der meint, der wäre relevant. Fick alles schon mein Leben lang. Fick alles schon mein Leben lang. Digga, Raf Camora ist einfach legendary, Alter. Kenne die Strada und jeden Versager, der meint, der wäre relevant. Fick alles schon mein Leben lang. In diesem Rap bin ich Ronaldo. All Black über Meringdam, ihr mehr das Q8 oder Lambo. Ein Pfiffi, ein Mann. Diese Betonungen, die Raf Camora immer in seinen Songs hat, ne, die sind einfach anders, Digga. Ist krass. Masern mehr Autos, weiß nicht, welches ich noch erwähnen kann. Blonde Elvira, ein Schwarz wie Bagheera, läuft neben mir elegant. Kann am Piech. Ja, sehr nice Zeile, mach nochmal ganz kurz zurück, Leute. Sorry, dass ich so auf Pause drücke. All Black über Meringdam, ihr mehr das Q8 oder Lambo. Ein Pfiffi, ein Maser, mehr Autos, weiß nicht, welches ich noch erwähnen kann. Mehr Autos, weiß nicht, welches Auto ich noch erwähnen kann, Digga. Wie geil ist diese Zeile, Digga. Unfassbar. Blonde Elvira, ein Schwarz wie Bagheera, läuft neben mir elegant. Keiner Peach, sei Konto auf dem Display. Willkommen, Schwarz, Mars, Gitarre, der tief schläft. Mach immer schon mein Bies, aber bin die Skit. Kauf keine Streams, weiß nicht, wie es geht. Alles. Kauf keine Streams, weiß nicht, wie das geht, Alter. Geile Zeile. Ja, Digga, was soll ich sagen? Raf Camora hat alles auseinandergenommen, ne? Digga. Soll, glaube ich, auch ein neues Album im Sommer kommen, habe ich gehört. Da hat er, glaube ich, Ziele im Jahr. Ich glaube, beste Album des Jahres im Sommer raushauen. Irgendwie sowas hat er, glaube ich, gepostet. Digga, ich freue mich drauf. Black, AP, Fifi, alles Black. Linia Rossa, alles Black. Schwarze Glocke. Alles Black, AP, Fifi, alles Black. Linia Rossa, alles Black. Ja, ist nice, Alter. Gefällt mir richtig, richtig, richtig gut, Alter, bis hierhin. Luciano und Jesus noch einen geilen Part drauf, Alter, und dann ist es aber auch eine Bombe. Schwarze Glocke. All Black, everything so wie Venom. Keine Glocke, aber komme mit der Cannon. Schieße los und ich sehe sie noch rennen, Hasen. Schieße los und sehe sie noch rennen. Digga, er hört sich auch richtig nice auf dem Beat an. Digga, der Beat, der hat's mir so angetan, sorry, Leute. Wie Venom, keine Glocke, aber komme mit der Cannon. Schieße los und ich sehe sie noch rennen. Hase Lemon und ich lass es brennen. Vom Dawn Peep bin ich platt. Codeine in mein Cup. Ich zieh 2CP von ihrem Arsch. Und dann guck, wie lieb sie mich hat. Schwarze Seele, total vernebelt. Ich muss, es ist jetzt auch kein typischer Jizzes Beat. Eher, würde ich fast sagen, eher ein Raf Camora Beat als ein Jizzes Beat. Hört sich hier nicht schlecht darauf an, aber ich fand Raf Camora hier auf diesem Track auf jeden Fall stärker. Muss ich schon sagen. Alle Medien wollen mich fallen sehen, doch ich lass sie reden beim Party zählen. Mit der abgesägten und am Laden fressen. Diese schwarze Gegend bleibt mein Garten eben. Die Straßenbande immer da gewesen. Meine Kontozahlen sind schwarz. Don't believe me, just watch. Straßenbande immer da gewesen. Ist auch nochmal eine geile Zeile. Ja, das bei 187 ist natürlich immer cool, dass diese Hauptcharaktere, das hört sich jetzt so voll filmserienmäßig an, aber meine ich gar nicht so. Aber die Hauptcharaktere wie Jizzes, Bones, Alex, Maxwell und Saphir, so ihr wisst doch, diese Stammleute, die sind halt immer geblieben, so klar waren da auch mal andere und so, wenn man sich ein bisschen damit befasst, aber Digga, so der Hauptkern, der ist immer gleich geblieben, das macht 187 auch so erfolgreich, glaube ich, dieses Gang-Gefühl, das ist bei 187 so groß wie bei keinem anderen so, zumindest in der Öffentlichkeit. Alles Black, AP, Fifi, alles Black, Linia Rossa, alles Black, schwarze Glocke. Alles Black, AP, Fifi, alles Black. Hook ist irgendwie ganz, ganz gut so, aber ist jetzt auch nicht so überragend so. Also es hört sich trotzdem gut an so, ne? Aber der Part von Raf, der erste, der war ja, Digga, Monster. Black, Linia Rossa, alles Black, schwarze Glocke. Alles Black. Kubitzal mit Amex Black, Vineta, Leder, alles Black. Komm in nem SUV, Ben Tiger Black. Nimm mich.
Ja, Luciano kommt hier auch sehr geil auf den Beat drauf, muss ich schon sagen, auch mit seiner brutalen Stimme hat Jesus zwar auch, aber Luciano fühlt sich auf dem Beat, glaube ich, irgendwie noch ein bisschen heimischer als ein Jesus tut. Digga, hört sich geil an. Brauche keine Promo, ich rasiere schon selbst. Sorry, ist so Pause, ich mach nochmal ein bisschen weiter zurück hier. In einem SUV Ben Tiger Black, nenn mich Big Loco, ich flex auf Finesse. Brauch keine Promo, rasiere schon selbst. Nimm Mansuri Urus in Los Angeles. Black on Black, meine Lady im Dress. Im schwarzen Wagen vor Hotel verfahren. Wir leben heute, was du träumst. Wir sehen, wie sie hassen in Hate-Kommentaren. Doch juckt nicht, die Wand ist Gold. Mit Hate-Kommentaren, aber juckt nicht, die Wand ist Gold. Auch sehr geile Zeile, geiler Luciano-Part hier. Worte sind Gift, ständiger Film, denn sie wollen, dass wir fallen. Doch ich chill in der Suite. Alles black, alles black. Auch Luciano, sehr starker Part. Wenn ich ein Part so sagen müsste, was der schwächste wäre, wäre es Jesus, danach Luciano und Raf Camora fand ich, glaube ich, am besten. Wohl Luciano Part war auch sehr, sehr geil. Aber schreibt gerne in die Kommentare. Hook hört sich aber, bleibt, glaube ich, gut im Kopf drin, wenn man es erstmal ein paar Mal gehört hat. Linia Rossa, alles black, schwarze Glocke. Alles black, Appel, Fifi, alles black, Linia Rossa, alles black. Ja, gefällt mir gut, Alter. Ich lasse die Hook jetzt gleich noch ein bisschen durchlaufen und ja, doch, im Videodreh dazu, Digga, hätte alles auseinandergenommen, Alter. Schwarze Glocke. Ja, eigentlich war's das. Schreibt mir gerne eure Meinung zu dem Track von Luciano, Raf Camora und Jesus in die Kommentare und ja. Schreibt, was ihr zu meiner Reaction meint, in die Kommentare. Und wenn ihr überhaupt so weit wie ich, abonniert doch meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.